Zum Glück kann ich kein Geld ausgeben für das. Yep. Aber für das ich kein Geld ausgeben, macht es noch Spaß. Ja, also ich hätte keinen einzigen Stutz dafür ausgegeben. Oh, hoi Martin, schön bist du da. Also ich habe Druck. Wir probieren etwa zum 10. Mal, nein, zum dritten Mal Ah, das wir Level brauchen noch einen vierten Spieler. Wir bräuchten noch einen vierten Hallo. Spieler, richtig. Also, wenn du willst mit uns Zombies schlachten, bist du heute genau richtig. Und wir müssen uns, also ich muss mich recht konzentrieren, weil ich bin nicht so gut in diesen Shooter-Games, aber Da war irgendwo ein Was macht- Zombie gewesen, weißt du? Da liegt er am Boden. Da. Ich triff sie einfach nicht. Immer Wow, kaputt. was kommst denn du her? Hey, verdammt! Couldn't get him off. Thanks. Ah, doch, wir haben einen Bot. Nicht, ob das so gut ist. The Angel. Ist aber ein Angels. sehr fitter Angel. Was? Martin, du kannst nicht gamen? Komm jetzt, sicher schon. Das schon. Ah, da Spiel ich habe eine Sprengladung gefunden. Die scheint irgendwie immer random irgendwo rumzuliegen. Okay, super. Also weißt du, bei dem Spiel muss man nicht viel machen. Man muss einfach rumlaufen und ballern. Der Nur verwirrt hat sogar schon halben abgestellt, weil es so langweilig ist. Also zum Spielen ist es noch gar nicht langweilig. Also zum Spielen ist es schon noch cool. Das stimmt. Hey, da hat es ja einen Flammenwerfer. Den nehme ich gerade mit. Hallo. Das ist genau mein Ding. Was machen wir jetzt? Flammenwerfer. Skara, machst du da mal ein bisschen Kommandos? Du bist ja immer so dominant unterwegs. Soll ich kommandieren? Jawohl. Ja, du kommandieren, ich tu dir den Rücken frei halten. Also Angel, mit mir. Müssen wir aktivieren. Dann. Hey, schau, er folgt! Sehr gut. Ich kann da etwa noch den Knopf drücken, oder? Nein, es ist ein Hebel. We got all the switches. Also gut. Okay, auf rechts. Auf Auf rechts. Auf rechts. Mit Ding schießen, solange es geht. Dahinter kommt Da kommen sie schon, da kommen sie schon. Ja, ist okay. Angel, Ah, komm. ich schiesse den Angel ab. Das ist auch okay, oder? Ja, der hängt beim Game Rocker rum. Okay, the next Okay, switch und might jetzt über die Brücke. Über die Brücke. Aha, so über die Brücke. Okay. Und jetzt ist er unten. Ah, da ist der in der Mitte. Mitkommen, einfach mitkommen. Was, wo einer Wird mitkommt? natürlich schwierig zum Verteidigen, wenn du sagst, zwei in die Richtung, zwei in die Richtung mit dem Angel. Okay, the Ja, aber next jetzt gehen wir switch nicht mehr might jetzt da im Gang rein. Zu viel, da müssen wir ein bisschen hinter, Achtung. Schießt, wenn es geht, noch mit Schalldämpfer. Hey, der Angel ist auch mit Schalldämpfer, der ist voll klug. Eyes Ah, da viel, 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 viel. Achtung, viel, viel, viel. Viel, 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 viel. Oh, wechseln, Waffen wechseln, komm. Richtig wegmachen, das Zeug da. Ah, warte, ich habe doch einen Flammenwerfer. Ja, das musst du jetzt nicht brauchen. Das brauchen wir später. Du nicht so strafen da. Oh, Ah, sorry, ja, ich hab ihr gemeint- sind Spielverderber. Links jetzt noch mehr, hä? Wo? Ich sehe nichts. Alle weg. Da Alle in der weg. Ecke jetzt oben noch einer. Aber da hat es noch irgendeine Waffe. Da ist noch einer. Da am Boden ist schon noch einer. Time's up. Back to the start. Was? Versuch es Back to the erneut. start. The next switch might unlock it. Achtung, kommt einer. Also raus, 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 raus. Raus, raus, raus. Du bist ein Screamer. Dort ist ein Screamer, ja. Haben ihr den fertig gemacht? Ah, nein. Machen wir fertig, ich interagiere mit den Knöpfen. Screamer down. Achtung, viel bei mir. Ah, Oh, ich, sie Hilfe, kommen da Hilfe, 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 raus, raus, Hilfe, Hilfe. Ja, wir kommen nicht raus, wir kommen nicht raus, das ist das Problem. Danke, Judy, du bist geil. gewesen. Ja, mit dem Schwert kannst du gut wegkicken, musst nicht verballern. Oh, das ist der falsch. Ja, vor allem machst du anderen Leuten nicht Schaden, der unten dran ist. Also zum Knopf rauf wieder und dann haben wir's. Zu welchem Knopf rauf? Time. Let's move. Ich hol ihn. Raufkommen da. Bewegen, bewegen, bewegen. Ja, danke, wir haben viel Spass. Kommen Ja, durch, am Mittwoch dann, genau, Vollmondstream, richtig. Dann geht es ein bisschen gemütlicher zu und her und wir werden ein bisschen mehr Zeit haben zum Schwätzen. Momentan bin ich im Stress. Ich muss irgendwie schauen, dass ich vorwärts komme. What I'm talking about. Was ist das da? Claymore-Minen auffüllen. Reloading. Und wie tue ich jetzt Claymore-Minen setzen? Habe ich jetzt Claymore-Minen? Gell, Munitionskiste hat es da keine. Keeping you in the fight. Nein, die kommt doch nachher gut. Come on. Weil ich bin ziemlich out of ammo. Gotta be quiet here. We got everybody moving forward. Pistolen. Shit. I don't like this. We're completely exposed. Sehr schön. Stevie, we've reached some kind of station. Oh, my little hatchlings have reached the sea! There are two control rooms here. Use the one on the right. Ist gut, gehen wir Ja, weiter. laufen, laufen. Da hinten sieht es schon noch gut gekommen, genau. Okay, ich setze dann irgendwie oben runter. Also gehen wir ab ins Ding rein und dann verteidigen wir den Scheiß. Let's see what we got. Swarm coming in! Rein, rein. Angel ist bei wem? Angel, komm mal rein. Da hat es Da hat's Munition, hä? Munition, bessere Oh ja, Schrotflinte. Munition. Auf dieser Seite geht's ab. Sie kommen, Aber sie die kommen. zwei da, ich bin da mit dem Angel da. Ich bin da auf der anderen Seite. Der Angel ist bei mir. Beweg dich nicht immer, Game Rocker! Entschuldigung. Ein Screamer ist irgendwo, gell? Ich sehe ihn grad nicht, ich versuche ihn zu sehen. Ah, dort oben, ja, ich kann ihn. Ah, Angel, du musst mir helfen, sonst geht es nicht. Muss ich kommen? Gut, er ist da, er ist da. Da Oh, ist eigentlich nein, ziemlich das ist safe. Jetzt ist er da. Ist gut. Ja, was oder? Moment, ich mache mal einen Heil auf das Kara, wenn er stehen bleibt. I got you. Gonna be good as new. Appreciate. Dankeschön. Ah cool, mit dem neuen Skill gibt es sogar noch einen Schild, wenn ich einen Heil mache. Also jetzt können wir wieder so Dinge aufstellen, oder? Einen Also habe ich ich habe schon nichts- aufgestellt. Ich habe jetzt mal gegen hinten aufgestellt. Das ist vorher Okay, dann recht gehen wir günstig gewesen. vorne auf die Dinge wie das letzte Mal, oder? Das haben wir ja easy können. Da jetzt noch mehr rein. Ist gut. Warte, da oben ist nichts mehr. The train door is opening, guys. Ich schaue hier ein bisschen rechts mal. He? Da oben hat es noch eine Sprengladung, eine zweite. Soll ich sie holen? Ah, sie kommen oben, sie kommen schon oben. Es geht Nein, los. mach nachher. You'll have to fight 'em with Die Video wahrscheinlich nicht weg. Da ist ein Kopf, der oben runterkommt. Wo? I think we got them all. Ich glaube, sie haben ihn mögen. Nein, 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 kommt jetzt zum Mensch. Aha, das ist ja so eine. Okay. Ist er jetzt wieder draufgestanden? Nein. Achtung, da kommen schon die erste Stufe. Ah, der Angel macht das. Okay, ich schieße mal noch meine Dinge ab. Da. Racking them up. Oh yeah. Warte, ich kann da eigentlich noch gröber gehen. Ein gröberes gehen. Aha, die Main ist im Fall nicht das, was ich da haben wollte. Ah, ist jetzt besser. Jetzt können wir es Sie kommen noch mal, hä, da. Die zweite Welle kommt. Sie kommen auch von hinten. Ich schaue hinten. Innen hat sich noch ein MG-Ding gehabt. Ich muss Munition holen. Ich bin jetzt gerade drinnen gewesen da. Oh, that's what I'm talking about. Bin nicht ganz sicher, ob ich die Claymores so gut finde. Wenn ich die vorher fast besser gefunden habe. Who's next? Wo hat's noch viel? Nie mehr. Nein, sie sind fast alle weg. Aber ich habe auch keinen Mund mehr. Da hinten hat's Munition. Ja, ich muss go holen. Oh, wer hat meinen Flammenwerfer genommen? Ich kann nicht. Ah, sorry, hast du den wollen? Ja, schon vorbei. Ist egal. Open for me. What are we supposed to do? Es ist irgendetwas. Da jetzt noch Claymore Mine auffüllen für mich. Und dann jemand kann noch sonst ausfüllen, sonst nicht mehr es noch. Mine is to drive the train. Nein. Yours is to push Da kannst du noch etwas auffüllen, oder? This big Nein, ich kann nichts Ich auffüllen. kann auch voll. Das wäre auch für Everybody get together. Aber das ist das Special Move Ding. Aha, das ist die Special Move. Ja. Da hat einen Panzerfaust. Willst du lieber den Flammenwerfer? Ja. Der Panzerfaust hat aber einen Schuss. Ja, einfach, wir nehmen sie sicher mit. Aber warte, was ist mit der automatischen Schrotflinte? Ah, du hast ja schon eine. Aha, Ja. warte, nicht mit dir. Das ist fast besser. Ja, die finde ich besser. Also, ich kann, ah, Sprengladung jetzt noch auf dem Dach oben. Ich Ah. bin voll. Warte, ich könnte sie vielleicht nehmen. Bunko, Angel, what are we doing? Also ich habe eine, ich spreng da schon mal auf. Ich sehe es auch nicht. Door charge set. Ah, ich habe sie. Ich habe sie. Dort eine ist Sie sie auch aufgesprengt. nicht. Come on, give me something. Anything to slow 'em down. Ich habe einen automatischen Geschützturm. Sehr schön. That big vent looks like our only option. Let's move. Automatische Schrotflinte, ja, Das ist nein. nicht so, dass wir Das war wollen, nicht oder? so berauschend gewesen. Nein. Creeper on the loose. Reloading. We got a fan in the way. What about the switch? Der Ranger schafft es nicht. Jetzt ist zuerst noch einmal Creeps. Silencer. Das ist da die blöde Röhre zum Überbrücken. Ja, jetzt stehst du mir gerade schön vor. Sorry. Irgendwas Das war jetzt fetzt der nicht sehr silent gewesen. Fresh ammo. Doch. The lower level is filled with gas. That pipe. Let's get up there. Granat. Oh, da bin ich jetzt schon gestorben. Ich hasse es. Ja. Schnell schauen. Ventilation is dead. We've got to fire it up to clear Genau. out the gas. Sie kommen da schon. Look, another Ja, ich vent weiss. switch. Schaut jetzt vor, ich That's schau hinten. ventilation. Got the bomber. Ja, wie der Ranger schaut, das ist schon gut. Aha. Also vorne ist gut. It's clear. Ja, noch nicht ganz. Aber fast. Also, Auf dieser Seite kommt niemand. I see another fan control. das finde ich so eine Probably airs out the Scheiß-Szene. place. Also ich aktiviere und der ist runter. Hä? Ventilation is working. Gas dropped. Oh, jetzt hat es da wieder viel. Floor. We can drop down a level. Air is clear down here. Kommt auf die Brücke zum Ding. Before we drop down. Ich schaue da links. Angel geht. Der Angel steht vor im Moment. Der Angel steht da bei mir. Steht er bei mir? Ja genau, da seid ihr zwei denen, hä? Von unten kommen sie. Ich muss schon Munition holen. Angel, mach mal. Nein, jetzt muss ich gerade nachladen. Verdammt! Switch. Maybe it'll vent this place out. Oh. Du, haben sie durchgeladen? Was ist da los? Ich habe leider so einen Claymore müssen legen. Da auch nicht gut da. Irgendwo kommen wir noch. Ja, da kommen noch ein paar. Racking them up. I think we got them all. Look, another fan switch. That should turn on the ventilation. Okay. This is goddamn ridiculous. We need a key Eins to aber, turn hä? on the fan? Now, unless you can breathe poison, I'd start searching Müssen wir nicht den dead workers Schlüssel? for a key. Also da vorne kommen sie jetzt gerade. Bodies. Ah, ich finde den Schlüssel. Mäh. How come the gas doesn't hurt the Zeke? Didn't find a key on this guy. Da hinten oder wo? Nein. Reloading. We ain't leaving till we find the key. Shit! I see a creeper. Didn't find a key on this guy. Achtung, hinter uns, hinter uns, hinter Ja, uns. sie kommen da. Angel macht das gut. Es ist der Pro in der Gruppe. Er ist der Pro, ja. Irgendwo kommen wir. Sie kommen da nochmal, ja. Ich bleib da mal links stehen. Ja, da kommen sie. Ah, musst du schon wieder Komm mit dort laden? her. Aber kommst du mit, Judy? Didn't find a key on this guy. Mann, wo ist er denn? Da. Da hat sich heute sagen. Bingo! Key! Ja, die würde ich ja gerne nehmen, aber ich bin da gerade mit Zombies Metzeln beschäftigt. Ich komme sie aber holen, ist mir gleich. Nein, der Schlüssel haben wir. Was? What is the holdup with the key? Hinter dir, Gamebroker. Gas is Ja, hab's gerade Ich schau gemerkt. auf dieser Seite, ich schau auf dieser Seite. Ja. Ich schaue da rechts schon. Angel ist beim Game Rocker. Clear the gas. Achtung! Scheiß Typ. Look out for the wall. And he's down. Danke. Achtung, einer kommt noch. Oh, ich brauche Hilfe, ich brauche Hilfe. I see another fan control. Probably airs out the place. Reloading! Friendly Fire! Ja, das steht immer im Weg. Kannst du mir das, Nein, ich habe keins und es liegt auch keins Dort bin ich selber eins. Heads up. All right. Munition nachladen. Look, another fan switch. That should turn on the ventilation. Schön, der Angel muss nie nachladen. Ah, wir müssen einfach eins abnehmen. Ich bleibe aber mal noch schnell da, hä? Nein, das kommt runter. Das ist noch nicht da. Was habe ich da? Okay, da ist es in dem Fall, Oh, come on. wo musst du den Schlüssel suchen. Nein, Hä? nein, jetzt kommt I'm es getting wieder. real tired of this. Find that goddamn key. Eben, We got find the bodies all over goddamn the key. gas. We go together. Keep your medkits handy. Wer geht? Ah, die sind schon gegangen. Nein, wir sind nicht gegangen. Bleibt der Angel da oben, bleibt er am Game Rocker. Ja, der bleibt Ich momentan irgendwie bei mir. Ich weiß nicht, was ihn nochmal triggert. Wahrscheinlich Jetzt ist er läuft bei immer dir, Judy. Oh, da kommen sie. Ja, okay, ist gut. Ich renne einfach um und habe das sucht den Key. Der schießt das ab, was er irgendwie sieht. Sogar noch mehr. Nein. So geht's aber nicht. Da ist so ein verdammter Bull. Jawohl, weg mit dem. Oh, ich habe gar keine Muni mehr. Hey, ich habe noch zwei Schüsse. Shit. Der hat's weiter. Ah, es gibt jetzt sogar Munition. Ja, es muss, weil sonst habe ich ein Problem. Musst du jetzt zuerst auf Muni holen? Kommt noch etwas oder können wir gerade runter? Es hat gerade Ich glaube, wir können gerade runter. Oder wir gehen einfach gerade runter. Los, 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 runter. I was one lost key away from blowing my brains out. We all need to get downstairs. Right there. Head into Ah, warte, the red ich, Wo, da? lass. Game Rocker, bleib mal stehen, ich halte dich. I got you. Gonna be good as new. Reloading! Thank you. Super, danke. Da kommen sie. Also von mir aus können wir weiter. Ja. Ja, weiter. Kommt, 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 kommt. Jetzt schiessen. Oder Angel so macht das rot. Let's go. Oh, jetzt ist aber Säckle. Schild? Ich habe noch Schild. Warte, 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 das Karre. Shooting a stim boost. Okay. Angel kommt auch einer rüber. Looks like up from here. Ich säckle schon. They come! Ich bin auch schon am Säckeln. Ich strafe links, du bleibst rechts. Move! They're throwing themselves at us! Ich komme nicht vorwärts. Es hat zu viele Leute hier. Screamer haben wir schon gesehen. Die sind jetzt nicht. Ah, Judy sagt, voraus ist super. Ich bin eigentlich dort, wo der Screamer nochmal ist. Weiß nicht, oder? Noch nicht Wir können gespannt. reingehen, komm. Reingehen, reingehen. Move! They're throwing themselves at us! Sind alle drin, ne? Ja. Also der eine schießt auf den Angel. Oh, noch Nein, der scheiß Ich geh zu. Kopf hat mich. Ja, den killen wir einfach. Hast du gesehen, wie der Angel reingecheatet ist? Achtung, grad Zombies, Zombies. Oh, schlecht gewesen.